Hey, hallo, hoi. Hoi. Hoi, hoi. Du, wir haben eine Anfrage vom Donnerstag-Jass. Ah, wann ist das? Am Samstag. Und was ist die Anfrage? Eben, ob wir wollen mitmachen. Bei was? Ja, beim Jassen, denk ich. Weißt du, Trumpf, Wiese und rauf und oben runter. Ha, unten rauf und oben runter, das kenne ich, das mache ich gern. Eben. Ich habe zwar lieber unten rauf, ja, weißt du, wegen den Knie. Ja. Oben runter ist schon auch gut, aber dann habe ich ja dann Stöcke. Was, nein, das weisst du nicht im Vornherein, dass du das Stück hast. Oh, die nimmst du ja mit. Nein, die nimmst du nicht mit, die kommst du über. Ah, noch besser. Von wem? Von dem, der Karten verteilt. Ah, Karten und Stöcke kommt man über. Ja, klar. Aber dass du das Stück hast, erzählst du erst beim zweiten Stich. Oh ja, Stich, gut Stichwort. Gegen den Stich muss man etwas mitnehmen. Ein Antibrumm. Und Stöcke spielen tust du am besten dann, wenn sie Bock sind. Verstehst du? Hä? Ja, wenn, angenommen, wir nehmen uns, sagen wir mal, Rosen ist Trumpf. Und Bauer, Nell, König, Ass, ist alles, die sind schon gegangen. Wo hin? Zurück aufs Beigli. Aufs Beigeli? Oh, Ah, ja. weisst, auf dem Beigeli bin ich jetzt noch nie gewesen. Auf dem Herzli bin ich schon gewesen, auf dem Hörnli. Aber auf Jedenfalls, dem Beigeli. auf jeden Fall ist ja jetzt neu, der Rosen oben Bock, oder? Und wenn du spielst, darfst du nicht vergessen, musst die Stöcke ansagen, damit man kann gut schreiben kann. Und dann kann dir der Kollege noch ein Bannerli schmieren. Oder ein Schinkenbrötli. Hey, und wenn du keine Karte hast, dann kannst du sonst immer noch den Bauer fragen, wo das es unten rauf aufs Beigeli geht. Ja, genau. Du, hallo, ich glaube, du kannst gar nicht jassen. Nein, das würde ich jetzt so nicht sagen. Doch, Also, ich würde das so sagen. Da, die Karte. Siehst Ja klar, das sind Karten, kenne ich. Ja. Gut, jetzt sehen sie alle gleich aus. du? Ja, man muss sich kehren, verstehst du? Ja, aber schau jetzt, das sind Karten, da kenne ich die, kenne ich wie meine. Das sind Glocken da, Nein, das sind nicht Glocken, das ist Schellen. Das ist der, der raucht. Das ist ein Ober. Oder da, das Margritli. Rosen. Dann haben wir da die Fahne, Das ist ein Bannerli. die Nüsse. Nüsse. Eichle, sagt man dem. Und schau da, der Briefträger. Genau, der Briefträger. Und am Schluss sagst du: Ciao, Sepp. Oder Uno. Oder Lotto, kannst du auch rufen. Hey, beim Lotto, wenn du dort gönnst, dann gönnst du meistens irgendetwas, was du nicht brauchst. Ja, genau. Weißt du, zum Beispiel ein aufblasbares Stand-Up-Paddle. Weißt du was? Ich glaube, wir sagen am Samstag den Donnerstag Jass ab. Ja, wir gehen vielleicht stattdessen am Montag in den Dienstagsclub. Und dort machen wir das Wort zum Sonntag.